Einen wunderschönen guten Abend, herzlich willkommen bei Beatle TV einfach anders. Ich hoffe, es geht euch gut. Es ist der 9. Juni, es ist Donnerstag und wir haben mit Chantal ausgemacht, dass wir die Serie jetzt immer Donnerstag machen. Wir haben letzten Donnerstag mit ihr sprechen können. Es geht um satanisch-ritueller Kindesmissbrauch. Es ist Chantal, eine Betroffene. Wir hatten das letzte Mal die Thematik besprochen, wie wird dieser Missbrauch organisiert, damit dies verheimlicht bleibt. Wir werden jetzt einfach Step by Step uns an dieses Thema heranschreiten, dass wir versuchen, das einigermaßen langsam anzugehen, wenn man das überhaupt kann. Und deshalb wollte ich jetzt hier mal auch diesen Punkt angehen, wo oder wie werden die Opfer ausgesucht. Die Kamera funktioniert. Wir haben das so organisiert, dass man sie nicht direkt erkennt, aber trotzdem, ich bin ein bisschen leasely, das stimmt, ich muss das schnell ändern, ich muss schnell gucken, was da los ist. Danke für den Hinweis. Ich schaue mal, ja, ich sehe es. Ich sehe es. So, jetzt sollte es dann besser werden. 1, 2, 1, 2. So, da hat aus irgendeinem Grund hat es mir was verstellt. Dankeschön. So, gib mir kurz Feedback, ob jetzt mein Ton gut ist. Jetzt sollte eigentlich alles perfekt sein. So. Nein, da ist nichts in den Ohren. Ich habe da irgendwas, war da nicht richtig eingestellt. Jetzt wollen wir nicht länger warten, aber ich muss gleich gucken, ob es gut ist. So, ich stelle das da so zurück. Jetzt sollte eigentlich alles gut sein. Ton tipptopp, Lautstärke passt, also können wir loslegen und ich freue mich natürlich. Einen wunderschönen guten Abend, liebe Chantal. Ja, hallo Roger und hallo alle, die zuhören. Ja, Okay, dass wir uns treffen können hier. ja, das sehe ich auch so. Vielen Dank, dass du dir wieder die Zeit genommen hast. Und wir haben heute die Thematik, wo oder wie werden die Opfer ausgesucht. Wir haben das letzte Mal diese Punkt angeschaut, Punkt 1, wie wird dieser Missbrauch organisiert und damit dies verheimlicht bleibt. Hattest du übrigens irgendwo
mit den Leuten, die du kennst, Feedback oder haben sie was gesagt auf die Sendung oder gab es irgendwelche Reaktionen? Ja, ich habe schon ein paar Reaktionen bekommen. Die waren bislang positiv. Einfach, dass es gut ist, dass wir wirklich über diese Thematik reden. Mhm. Und je mehr wir sind, wo wir darüber reden, ja, desto mehr kommt das halt ans Licht. Okay. Genau. Also ich finde das auch, das ist eigentlich meine Motivation, dass ihr immer mehr werdet, dass man den Betroffenen Mut machen kann, auch eventuell an die Öffentlichkeit zu gehen, dass ihr dann immer eine große Gruppe werdet und dass man nicht die einzelnen Menschen dann so versucht, ja, man kann es nicht anders sagen, fertig zu machen, weil da gibt es dann auch Methoden, die wir da zu späteren Zeitpunkt noch darüber reden, was man versucht an euch. Jetzt bin ich wieder da, excusez-moi, ich hatte hier schnell einen Unterbruch. Jetzt muss mal gucken, ich warte schnell auf den Chat, ob wir wieder da sind. Sekunde. Warte ich schnell mal den Chat einblenden. Dann nicht, dass wir hier, ja, da ist er wieder. Okay, alles klar. Alles klar. Also, wir waren bei der Thematik, wo und wie werden diese Betroffenen oder schlussendlich in diesem Fall dann Opfer ausgesucht. Was kannst du darüber berichten? Was ist da die Vorgehensweise? Ja, also man muss zuerst mal unterscheiden, weil es gibt verschiedene, sage ich mal, Opferarten. Und zwar würde ich das am liebsten so in zwei Kategorien einteilen, wenn man das so sagen darf. Also es ist halt natürlich ein wenig, die Wortwahl ist immer schwierig, Ja. wenn man von Menschen redet, aber ich finde keine anderen Worte, dass man das auch versteht. Und zwar gibt es die einen, das sind Opfer. Einfach, und die bleiben auch Opfer. Die werden ausgesucht, um Opfer zu sein. Und darüber will ich nachher mal sprechen. Und dann gibt es aber die zweite Kategorie. Recording stopped. Ja, ich alles sagen, nur kann nur schnell abgebrochen werden. Okay. Und das sind dann die Opfer, die ausgewählt werden, um dann auch später Täter zu sein. Also das sind dann, wir nennen das in dieser Welt die Opfertäter. Und ja, zu diesen zwei Kategorien, da gibt es halt verschiedene Punkte oder verschiedene Kriterien, nachdem sie ausgesucht werden, diese Menschen. Ich muss dazu sagen, und das ist mir ganz, ganz wichtig, nicht nur jetzt für dieses Thema von Opfer, sondern allgemein. Ich berichte wirklich nur darüber, was ich selber erlebt habe oder was ich beobachtet habe in meinem nahen Umfeld oder dann auch, was ich auch recherchiert habe, weil natürlich habe ich mich auch informiert darüber. Und es gibt bestimmt noch mehrere Punkte, aber ich bin keine also keine Journalistin, Entschuldigung, das Wort finde ich gerade nicht. Und ja, ich bin einfach eine Betroffene und ich sage einfach spreche ich darüber, was ich weiß. Andere wissen vielleicht noch mehr oder bestimmt noch mehr und das ist auch okay. Ja. Das will ich einfach mal so sagen. Okay. Ja. Also dann sage ich mal einfach zu den Opfern, die dann eigentlich Opfer bleiben, oder? Ja, genau. Ja. Also ein Punkt, der auch sehr viel umstritten ist von der Gegenseite, das ist, dass es im Kult selber, also wir reden da ja von ritueller Gewalt, aber auch von satanischem rituellen Missbrauch, der ja den Hintergrund hat von diesen satanischen Religiösen, dass es in diesen Kulten Frauen gibt, die dazu ausgesucht werden, einfach nur um Kinder zu gebären. Und diese Kinder, die werden dann geboren, vielfach werden die vor dem Termin dann rausgeholt, also sei es mit Einleitung einer Geburt oder sonst auf irgendeine Methode rausgeholt. Und diese Kinder sind dann bestimmt, um Opfer zu werden. Also das ist so eine Methode, dass sie an Kinder kommen. Und diese Kinder, die werden dann auch nicht registriert. Also das ist mir persönlich auch passiert. Also ich weiß auch an verschiedenen Orten, wo mir das passiert ist. Da werden wir ja dann noch später mal darüber reden, über diese Dinge, die ich persönlich erlebt habe. Aber ich weiß es auch von anderen. Und
vor allem bei uns jetzt in der Schweiz, oder? Wo wir daherkommen, du und ich, da ist es ja sehr umstritten, diese Theorie, weil man sagt ja, in der Schweiz müssen die registriert werden, die Kinder. Sie müssen, aber sie werden es nicht immer. Und diese Kinder, die sind dann Opfer, also die sind dann ausgewählt, um Opfer zu sein und zu bleiben. Darf ich nachfragen, dass ich es richtig verstehe? Das sind dann also Frauen, die schwanger sind, also meistens wahrscheinlich relativ junge Frauen, die früher die Geburt eingeleitet wird, vielleicht in speziellen Praxen oder was auch immer. Wird das dann den Müttern so gesagt, dass sie das Kind verloren haben? Oder wie läuft das? Also wie kann ich mir das vorstellen? Ja, also das Kind wird dann geboren und sehr, sehr oft dann direkt nach der Geburt einfach weggenommen. Und es gibt Kinder, die einfach verschwinden. Man weiß dann nicht, wo die hingekommen sind, ob die noch leben oder nicht als Mutter. Oder es gibt dann auch Kinder, und das ist jetzt auch etwas sehr Schlimmes, also Achtung, Triggerwarnung, Kinder, die dann direkt nach der Geburt, also als Fötus, dann direkt eigentlich getötet werden, als quasi Opfergabe für ihren Gott, für Satan. Das ist so Methoden, die ich kenne. Aber wenn jetzt eine Mutter hat ja Geburt, dann weiß sie hat die Geburt. Die kann sie nicht einfach sagen, jetzt ist das Kind einfach weg. Oder wie soll man sich das vorstellen? Doch, das ist dann so, weil wir haben ja das letzte Mal über gewisse Schweigeritual gesprochen. Ja. Oder? Und das passiert ja immer, alles was passiert in diesen Kulten, das passiert ja eigentlich unter Geheimhaltung. Das passiert in den inneren Zirkel von diesen Kulten. Und darüber wird nicht gesprochen, weil eben, wenn gesprochen wird, dann passieren eben diese schlimmen Dinge, wo wir auch das letzte Mal darüber geredet haben. Also dann wird gestraft oder man muss teilnehmen oder zusehen, wie ein Verräter oder eine Verräterin gestraft wird. Und dann wird einem gesagt, wenn du das auch erzählst, was du da gerade erlebt hast, eben zum Beispiel, dass dir das Kind weggenommen worden ist, dann wirst du auch gestraft. Also das hat immer mit diesem Schweigen zu tun. Halt. Das ist das, was du letztes Mal erwähnt hast. Das sind dann Menschen, die dieses Schweigegelübde, oder wie man dem sagen soll, dieses Schweigeritual schon erlebt haben und dadurch diesen Schmerz, dieses Leid für sich behalten und sagen ja, das Kind, was sagen die dann den Angehörigen? Man sieht ja, dass eine Mutter schwanger war. Ja, eben nicht wirklich. Also es gibt gewisse Techniken, wo man das eben machen kann, dass Schwangerschaften nicht immer angesehen werden. Also das kann man auch im Internet recherchieren. Also da gibt es Seiten, wo man sich darüber informieren kann. Das ist nicht mal so versteckt. Und das Kind wird dann eben sehr oft dann eigentlich weggenommen, so zwischen 5. und 6. Monat Schwangerschaft, wenn man die Schwangerschaft noch nicht so gut ansieht, aber wo das Kind eigentlich schon lebensfähig ist, vor allem eben auch, wenn es dann gepflegt wird von halt den Ärzten, die halt auch in diesen Kulten sind. Also verstehe ich das so, dass man dann vielleicht in diesem, wie du sagst, 5., 6. Monat, dass die Geburt einleitet, das Kind vielleicht dann sagt, es ist eine Fehlgeburt, könnte es sein, und dann versucht, dieses Kind dann durchzubringen mit den heutigen technischen Möglichkeiten, und die Mutter weiß nichts mehr von seinem eigenen Kind, dass es dann doch überlebt hat, und dieses Kind wird dann für was auch immer eingesetzt. Genau so ist es, ja. Und man darf nicht vergessen, oder? Also wenn man gebärfähig wird, also diese Brüterinnen nennt man diese Frauen oder Breeders, sagt man auf Englisch, ja. Dass man ist in diesem Moment als ja schon selber Opfer gewesen und schon sehr, sehr gut konditioniert und auch schon die meisten auch, also eigentlich alle schon sehr gut dissoziiert. Also dass es Anteile gibt, die eben dann zum Beispiel auch die Geburt haben, aber danach weiß dann die Mutter gar nichts mehr davon. Also weil es eben traumatisch ist es auch etwas, was sie dann verdrängt oder dann einfach noch das Gefühl der Trauer oder so in sich hat. Also das war bei mir so. Ich hatte diese Gefühle der Trauer ganz, ganz tief in mir. Also das war sehr aktiv. Aber ich
konnte das nicht mehr wirklich zuordnen, also jahrelang. Okay. Und deshalb wählen sie auch diese Frauen aus, die halt eben vorher schon sehr, sehr gut dissoziiert waren. Also ist dann das wird dann doppelt ausgesucht, das erste Mal das ganze Programm durchzugehen, dass du schweigst, das wird überprüft, ob das funktioniert, und wenn es dann funktioniert, wird dann diese Frau wahrscheinlich im Ritual oder sonst wie geschwängert, man will das jetzt wahrscheinlich in dem Moment nicht wissen, und dann das Kind einfach weggenommen. Genau, so läuft das. Genau, es ist ja dann nicht nur so, dass es nur um Schwangerschaften geht, es geht ja dann noch um andere Dinge, die diese Frauen oder diese Mütter tun müssen. Aber das hat wirklich mit diesen dissoziierten Anteilen zu tun, die sie ja dann auch eben trainieren für solche Zwecke. Und wir haben ja das Thema, woher werden die Opfer geholt? Also wo bekommen diese Leute die Kinder? Und das ist einfach wie soll ich sagen, eben, die Worte fehlen mir einfach. Das ist so ein Kanal eigentlich, woher das Kinder kommen, die sie dann als Opfer weiter missbrauchen. Weil, wenn ich das richtig verstehe, tut mir leid, aber nicht tut mir leid, tut mir überhaupt nicht leid, Missgeburten, die da sowas machen, haben diesen Weg, also es gibt ja dann wahrscheinlich verschiedene Ansätze. Das eine ist, was du jetzt gesagt hast, gibt's noch andere Methoden, die man versucht, Kinder zu kaufen, oder ich kann mir das überhaupt nicht vorstellen, weil die brauchen ja, glaube ich, viele Kinder für diese Rituale. Ja, genau. Das gibt noch verschiedene. Das eine ist eben, dass es kultintern Kinder eigentlich gibt, ja. Und dann gibt es aber auch Kinder, also so Straßenkinder, bin ich selber auch begegnet, zum Beispiel von Brasilien. Also die werden dann entführt, in diese Kreise hinein entführt. Und das Ding ist halt eben, dass diese Kinder ja gar nicht vermisst werden. Also wenn keine Anzeige stattfindet, dass ein Kind von irgendwo vermisst wird, dann wird es auch nicht gesucht. Und solche Kinder, also von Brasilien, und auch vom asiatischen Raum, da habe ich auch welche angetroffen. Also ich weiß nicht, ob das zusammenhängt, dass da in China zum Beispiel diese Ein-Kind-Politik war. Ich weiß nicht, was mit all diesen Kindern passiert, die halt dann als zweites oder drittes Kind auf die Welt kommen. Also das ist nur so, das ist jetzt Spekulation. Ja. Ich kann einfach sagen, ich habe auch solche Kinder aus dem asiatischen Raum dann auch gesehen. Und weiß auch, dass eben gerade so Straßenkinder von Brasilien einfach dort waren oder obdachlose Kinder, also von Asylleuten Kinder, die niemand vermisst, weil keine Anzeige stattfindet, weil einfach die auf der Straße leben. Das ist so auch ein Kanal, wenn man dieses Wort benutzt. Ja, es ist krass, weil in Deutschland weiß man, dass jedes Jahr 100.000 Kinder verschwinden, auch natürlich in anderen Ländern. Diese Zahl weiß ich jetzt gerade. Wo gehen die Kinder hin? Da haben wir natürlich schon sehr, sehr, sehr viele Fragezeichen, und ja, für das kann man keine Worte, das muss man aufarbeiten, da muss man nachgehen, aber es wird einfach alles vertuscht, wie man das letztes Mal ja diskutiert hat, weil die ganze Organisation dahinter steckt, bis zur oben Politik, Staatsanwalt und Richter sind zum Teil mit dabei, und darum hört man da sehr selten was. Richtig, also wenn man jetzt aber diese Zahl von den 100.000 in Deutschland nimmt, diese Zahl kenne ich auch, ja, dann sind es aber doch sehr, sehr viele, die dann wieder gefunden werden oder zurückkehren zu den Familien. Und ich gehe davon aus, also dass die allermeisten entführten Kinder, wo man dann auch irgendwo in der Zeitung davon liest oder wo in den Medien kommt, dass die nicht unbedingt in diese satanische Kreise hineinkommen, weil die gehen damit ein sehr, sehr großes Risiko ein. Wenn die Kinder gesucht werden, dann gibt es Anzeige, dann gibt es polizeiliche Ermittlungen, da muss ja die Polizei, auch wenn es gewisse korrupte Polizei in diesen Kreisen gibt, gibt es auch die Aufrichtigen und Ehrlichen, die dann wirklich nach den Kindern suchen. Und sie versuchen ja eigentlich
also das ist ja geheim, oder? Also sie versuchen ja so wenig wie möglich ja Beweise zu liefern, dass es die ja gibt. Und wenn sie Kinder entführen einfach so, dann, ja, dann wird dem in den meisten Fällen ja nachgegangen. Also deshalb sind es die wenigsten, die wirklich so entführt werden. Das gibt es sicherlich auch, aber nicht in diesen satanischen Kulten, wo ich da halt groß geworden bin. Gut, ich kann mir vorstellen und ich befürchte, die, wo da entführt werden, für diese Absicht, dass es dann nur noch One-Way gibt, dass es dann für ein Ritual sein sollte, die dann auch wirklich leider sterben. Dass es auch keine Beweise gibt. Also das ist dann... Ja, genau. Also das Ziel für diese Kinder ist eben, wir reden da ja von den Opfern, die auch Opfer bleiben. Also die werden gebraucht für Kinderpornografie. Ich meine, das wissen wir ja alle, dass es diese Kinderpornografie ja gibt. Also irgendwoher haben die ja diese Kinder. Die werden eben also es gibt also Kinderbordelle, es gibt ja auch so Webseiten, wo man auch Kinder kaufen kann oder verkaufen kann. Zum Beispiel, es gibt auch diese illegaler Babyhandel, also davon haben wir auch in den Medien ja gesehen, also das ist keine Verschwörungstheorie, wie es in Thailand, glaube ich, 2011 oder 2012 wurde ja eine sogenannte Babyfarm, haben sie das genannt, wurde ja gefunden und da haben sie Frauen gefunden, die gefangen gehalten waren, einfach nur um Babys auf die Welt zu bringen, nur das. Also ja, die haben nur Babys eigentlich produziert. Und was ist dann mit diesen Babys passiert? Also das sind bestimmt keine Babys, die dann registriert waren, sondern das sind dann Babys, die unter anderem für solche Zwecke missbraucht werden, für Folter und Kindesmissbrauch. Und was ich hier auch sagen muss, leider, und das ist auch ganz schlimm, also für die sogenannten Snuff-Videos, ich weiß nicht, ob alle davon wissen, was das ist. Also das sind Videos, also Filme, die gemacht werden von Kindern, aber auch von Erwachsenen, die vor laufender Kamera gequält werden und bis hin zum Tod. Also bis zu dem eigentlich, was der Kunde dann will oder was der Kunde dann bestellt hat. Das sagt man Snuff-Videos. Und dazu brauchen sie natürlich auch ihre Opfer. Also es gibt Menschen, die bestellen eine gewisse Art von Gewalt und dann wird das geliefert, wird aufgenommen und diesem Kunden zugestellt. Ja. Boah, ist das krank. Ja. Also ich habe das persönlich erlebt. Und ich weiß, wo ich das erlebt habe. Ich kenne den Ort, wo ich das erlebt habe. Also genau. Also das ist also keine Verschwörung. Kann man das Land nennen, wo das erlebt hast? Ist das Schweiz gewesen? Oder? Das ist in der Schweiz gewesen, okay. Ja. Also unter anderem, aber den einen Ort, wo ich da jetzt im Kopf habe, das ist in der Schweiz gewesen, ja. Okay. Versuchen wir uns, wo oder wie werden die Opfer ausgesucht? Du hast da sicher noch eine andere, da hast du gesagt, wird ja also 2 Arten von Kategorie, wenn man das so nennen darf. Du hast auch gesagt, das sind die Opfer, die dann Opfer bleiben. Genau, da gibt es noch also ein Kind wird einfach angeschaut und zum Beispiel Kinder, die nicht so intelligent sind, das sind auch Kinder, die dann eigentlich Opfer sind und Opfer bleiben, die halt gebraucht werden, um eben für Missbrauch, für Folter, für Pornografie und so weiter. Und auch, vor allem auch für andere Kinder, die ausgesucht werden, um Täter zu sein. Das wäre dann die zweite Kategorie von Opfer. Also, weil die zweite Kategorie von Opfer, das sind dann diese, die Opfer-Täter werden und die werden ja
die bekommen ja so wie eine Ausbildung. Und da müssen sie ja Entschuldigung das Wort, aber sie müssen ihre Opfer, ihre Ware haben, weil die Menschen werden ja angeschaut wie eine Ware, um quasi zu üben für das, was sie dann später sein müssen. Und das sind dann auch solche Kinder oder Erwachsene, die dann eben Opfer bleiben, die vielleicht sogar speziell ausgesucht wurden, um einfach nur Opfer zu sein, also Opfer zu bleiben, oder die ausgesucht wurden, um dann eben gequält und auch geopfert zu werden. Sei es in einem Ritual, also mit religiösem Hintergrund, oder eben auch eben um zu üben. Und es sind auch Kinder, die, wenn sie nicht sehr gut dissoziieren können, das ist eine große Gefahr für die Täterschaft. Und das sind dann auch Kinder, die eigentlich Opfer bleiben und nicht noch zum Täter trainiert werden, damit sie dann in den inneren Zirkel, in den kriminellen Zirkel rein trainiert werden. Also kann man sagen, du sagst, auf der einen Seite sind es die Kinder, die Opfer bleiben, die werden dann einfach benutzt. Wenn sie Glück haben, überleben sie das irgendwie, können das aufarbeiten und können vielleicht im späteren Leben. Aber wenn ich das richtig verstehe, überleben das die wenigsten, die Opfer bleiben sollen. Würdest du das so bestätigen oder wie kann man sich das vorstellen? Ja, das würde ich bestätigen, weil, weißt du, jeder oder jede, die überlebt und das irgendwann später aufarbeiten kann, ist eine potenzielle Gefahr für die Täterschaft. Und eine große Gefahr, weil die Gefahr besteht ja dann, dass dieses Opfer ja redet. Und deshalb, ja. Und das andere ist dann, wo man dann versucht herauszufinden, welches Kind könnten wir vom Opfer dann umwandeln zum Täter. Das sind so diese zwei. Genau, richtig. Und Genau. diese Kinder, die erleben eine Art wie eine Ausbildung oder wie soll man sich das vorstellen? Ja, genau. Also ich weiß davon, dass ja eigentlich jedes Baby, jedes Kleinkind ganz genau angeschaut wird. Also es hat ja sehr viele auch Wissenschaftler in diesen Kreisen, Ärzte, Psychologen, Psychiater und einfach, ja, wo man halt den Mensch, halt das Baby beobachtet. Und ich weiß von Babys, die ja sehr gut dissoziieren, und das sieht man bei diesen kleinen Jahren schon an, also ganz früh, wenn ein Baby dissoziiert, wie es reagiert bei Missbrauch oder bei Folter. Und diese Babys, die sehr gut dissoziieren und die schon als ganz kleines Baby oder vielleicht schon während der Schwangerschaft der Mutter gequält wurden und dann gut dissoziieren, die sind dann prädestiniert, um dann Täter, also eher prädestiniert, um dann auch als Täter ausgebildet zu werden. Also das heißt dann, die Opfer, das ist dann wirklich, die lässt man dann einfach als Opfer, vielleicht auch dann, ich kann das gar nicht sagen, aber das ist leider so wahrscheinlich zum Üben. Das ist ja wie Ware dann für diese Kreaturen. Also ich möchte den Kindern, die ja da selber zu Täter werden, die werden dort hingerichtet, also richtig erzogen. Denen kann man ja nichts Schlimmes nachsagen. Das sind diejenigen, die ausbilden. Also dann verstehe ich das richtig. Dann bist denn du auch ausgebildet worden, du selber, oder? Ich bin auch ausgebildet worden. Also meine erste Erinnerung daran, wie ich auch ein anderes Kind umbringen musste, da muss ich ungefähr 7 gewesen sein, also knapp 7 Jahre. Also du hattest dann diese Art, dass man dich ausgebildet hat, also du wirst dann selber auch zum Täter, das haben wir letztes Mal schon besprochen, da hast du ja gar keinen eigenen Willen mehr, das wird so programmiert, dass das einfach gemacht wird. Kennst du Menschen, die Opfer geblieben sind und da trotzdem rausgekommen sind? Gibt es das? Weil das ist ja eher unwahrscheinlich. Ich muss überlegen. Also, ich glaube
nicht. Also so ganz spontan glaube ich nicht. Also nicht, nein. Also vielleicht eine Zwischenbemerkung fürs Publikum. Es ist wichtig, dass ihr in euch hineinspürt, ob ihr dieses Thema umgehen könnt. Ich weiß, dass das wurde mir auch gesagt, das kann Trigger auch auslösen. Ich bitte jeden hineinzuspüren, ob er das handeln kann. Es ist für mich schwierig, da einen Mittelweg zu finden. Ich kann nicht alles aussortieren, alles ausfiltern. Ich bin kein professioneller Psychologe oder Psychiater, wo genau weiß, wo was passiert. Aber ich hoffe, dass ich das so rüberbringen kann, dass es für die meisten geht. Und spürt hinein, ob es geht, und sonst bitte schaltet aus, das ist okay, aber nichtsdestotrotz müssen wir dieses Thema anschauen und die Menschen versuchen zu unterstützen, dass sie eine Stimme bekommen. Das wollte ich einfach mal noch kurz erwähnen. Ich glaube, es ist auch in deinem Sinne, Chantal, wenn ich das so sage. Auf jeden Fall. Das sage ich auch immer, ich bin auch darauf angewiesen, dass das Gegenüber seine Grenzen selber spürt und selber auch setzt. Mhm. Ja. Wir waren eben bei dieser Zusammenfassung wegen Opfer und dann auch Täter werden. Das sind ja diese zwei Möglichkeiten, wo diese Kinder missbraucht und ausgenutzt werden. Dann ist es so, dass die meisten, die irgendwo weggekommen sind oder das verarbeiten konnten, wenn man das überhaupt kann, dass es dann einfach Täter sind, weil sonst kommst du da gar nicht, das ist dann sehr schwierig da rauszukommen. Das haben wir schon gesagt. Und ja. Wie werden die ausgesucht? Da hast du auch gesagt, das wird, weil der Kreis da ist mit Psychologen, Wissenschaftlern, Ärzten und so weiter, die sind alle zusammen und das wird ganz klar untersucht. Du hast letztes Mal auch erwähnt, dass die Menschen, die als Kind aufwachsen, die haben ein ganz spezielles Umfeld. Da wird alles kontrolliert. Ich denke, wenn du von außen da ranschaust, würdest du das gar nicht erkennen, dass da was nicht okay ist. Da ist wahrscheinlich vielleicht sogar ein total fröhliches Kind. Es lacht, vielleicht sogar gute Schulnoten. Aber alle Stationen wie Hobbys, Lehrer, Ärzte und so weiter, wo das Kind durchläuft, ist alles geplant und alles programmiert. Das hast du, glaube ich, letztes Mal so erklärt. Genau, ja. Damit eben ein Opfer möglichst Opfer bleibt und es eigentlich gar keine Möglichkeit hat, da auszubrechen. Also das ist getan, das passiert mitten in einer normalen Gesellschaft, wo man gar nicht denkt, dass es vielleicht das Nachbarskind genau ist, was sowas erlebt. Ja. Aber ich möchte, wenn du erlaubst, Roger, nochmals auf einen Punkt zurückkommen, klar, wie sie ausgewählt werden, weil ein Punkt ist noch ganz wichtig. Das ist das eine, was ich gesagt habe, dass ein Kind angeschaut wird, ob es als Opfertäter quasi gut geeignet ist. Aber es ist so, dass eigentlich die allermeisten Kinder, die dann wirklich zu Opfertäter ausgebildet werden, von Familien herkommen, die eben schon entweder dieser organisierten Gewalt, ritueller Gewalt, also in diesem Kreis angehören oder diesen satanischen rituellen Missbrauch schon in der Familie haben, weil das ist für die sehr, sehr wichtig, dass es die Blutlinie weiterverfolgt und dass es quasi vom Vater an den Sohn, von der Mutter an die Tochter und so weiter weitergegeben wird, also sie nennen das halt so gewisse Fähigkeiten, die halt in diesen satanischen Kreisen auch sind, je nach Prägung. Haben ja nicht alle genau die gleiche Prägung, aber das ist ihnen sehr wichtig, dass das weitergegeben wird. Und deshalb werden auch diese Kinder von diesen Familien, die schon längere Zeit Familien waren, auch genau angeschaut, weil schon das Ziel ist, diese dann auch weiterhin zu Tätern auszubilden. Ja. Es ist schon, es ist natürlich für, ich sage jetzt mal, für die meisten wahrscheinlich, die da zuschauen, wo das vielleicht nicht ansatzweise gekannt haben, unglaublich, was da
im Hintergrund alles passiert. Ich habe gewusst, dass es sowas gibt, aber ich wusste nicht, wie krass das in der Schweiz ist. Ich habe damals ja das Interview gemacht mit der Journalistin. Da gibt es auch einen Blog, wo auch Betroffene zu Wort kommen und auch die Stimme zu hören ist. Es ist unglaublich, was da abgeht. Wir werden natürlich in späteren Sendungen noch das Ganze vertiefen. Wir haben dann auch die Möglichkeit, dass bei dir hat sich jemand gemeldet, die sich bereit erklären würde, mit dir zusammen hier in die Sendung zu kommen, auch darüber zu berichten. Das wird wahrscheinlich die übernächste Sendung sein, das werden wir aber noch ausmachen. Chantal, ich denke, für diese Thematik ist da noch was du gerne loswerden möchtest? Oder sind wir da die Punkte durch? Vielleicht fragen sich die Leute, die jetzt vielleicht zum ersten Mal zuhören, was ist denn das Ziel? Also weil das, was ich jetzt erzählt habe, das klingt ja einfach so wie halt einfach Schlachterei oder so. Aber sie verfolgen ja schon gewisse Ziele und da will ich vielleicht noch 1, 2 Punkte dazu nennen, zu dem, was ich schon gesagt habe. Und dann wäre ich eigentlich für heute dann. Also das Ziel habe ich ja schon erwähnt, also das ist natürlich Kindesmissbrauch, das eine, oder Kinderfolter für einfach, dass Leute ihre ich kann nicht sagen Neigungen, aber ja, ihre weiß ich was, einfach ausleben können. Pornografie und Filme und Snuff-Filme, was ich schon gesagt habe, und dann eben auch für Opferritual ausgewählt werden, weil in dem Satanischen beten ja sie ihren Gott an, also das ist ja dann Satan, und da bringen sie ihm ja auch Opfer in Form auch eben von Menschen und von Kindern. Dann Ausbildung für Täter habe ich schon gesagt. Dann, was ich auch erlebt habe, das ist dann Organhandel. Das wird auch sehr viel betrieben und auch, dass diese Kinder für wissenschaftliche und psychologische Zwecke missbraucht werden. Also da wird zum Beispiel herausgefunden, wie viel kann ein Mensch ertragen. Oder für gewisse Forschungen, Stammzellenforschungen oder solche Sachen, das habe ich mitbekommen. Ja. Du hast gesagt, also Organspende ist ein großes Thema, das haben wir immer wieder gehört davon. Wir haben in der Schweiz ja da dieses Gesetz abgestimmt. Das ist ja auch wieder etwas, was viele Leute sich nicht bewusst sind, was sie da abgestimmt haben, aber das ist nur meine Meinung. Ich denke, das ist mitunter eine Einnahmequelle für diese Kreise, wo sie ja irgendwo auch Geld generieren müssen, um diese, ich weiß auch nicht, Schmiergelder oder was auch immer sie brauchen, irgendwie bezahlen zu können. Oder geht das in die Richtung oder wie siehst du das? Ja, es geht immer um Geld und um Macht und noch mehr Macht haben. Ja. Das ist so, ja. Jemand hat auch gesagt, was ist das Ziel? Du hast es gerade vorher gesagt. Ich gehe auch mittlerweile davon aus, dass es einfach Menschen sind, die glauben an Satan, die beten zu dem. Und wenn natürlich du an Satan betest, dann hast du natürlich nicht unbedingt sehr liebevolle Gedanken im Kopf. Obwohl, wenn man wahrscheinlich mit so einem reden könnte ich mir noch vorstellen, dass sie davon überzeugt ist, dass es das Beste ist, was es auf der Welt gibt, denke ich mal. Ja, das ist so, weil die leben ja nach dem Motto so quasi, man darf einfach ausleben, was man gerade dazu Lust hat und eigentlich nicht denken, was es dem anderen eigentlich machen könnte. Also einfach, ja, lebe so, wie du willst und das, was für uns jetzt zum Beispiel, also für die anderen Menschen halt Schmerz ist, wird dann da auch gelernt, dass es Lust ist. Wir haben das letzte Mal ja auch von den Lügen geredet, also da wird ja, das geht ja dann in das Mind Control hinein, dass einfach alles eigentlich, was gut ist, böse ist oder was böse ist gut, also das wird ja einem so dann einprogrammiert. Das ist so. Und sie verfolgen natürlich schon eine Agenda, also sie haben schon ein Ziel damit, vielleicht ist es für den einen oder den anderen ein Begriff, auch die neue Weltordnung, das wird ja auch immer wieder darüber geredet, aber also da kann ich jetzt persönlich nicht sehr, sehr viel darüber sagen, das müssten dann schon Experten gefragt werden.
Okay. Ja, Chantal, vielen Dank für die Ausführungen. Ich würde sagen, für heute werden wir es so belassen. Wir Ja. werden nächsten Donnerstag wieder den Teil 3 weitermachen. Wir können schnell sagen, was es da ist. Es wird da ein bisschen heftiger. Ich möchte das einfach euch schon sagen. Was hat Chantal erlebt? Das ist natürlich auch ein Teil des Buches. Übrigens ganz kurz erwähnt, du hast ein Buch auch geschrieben. Wie heißt der Titel? Ich rede, Ja. heißt der Titel, und es ist momentan nur bei Amazon zu kaufen. Und in diesem Buch, ja, habe ich natürlich einen Teil davon beschrieben, was ich erlebt habe, aber vor allem auch die Thematik versucht zu erklären mit diesen Sachen, was ich erlebt habe. Richtig. Schaut euch das an, wenn ihr die Möglichkeit habt und es euch interessiert, das Buch zu erwerben, das zu lesen, und vielleicht versteht ihr dann auch besser, wie die Abläufe sind. Wir versuchen in den nächsten nächsten Wochen das aufzuarbeiten und aufzuzeigen, und bitte fühlt euch hinein, ob ihr damit umgehen könnt oder nicht. Nächsten Donnerstag ist sicher das eine oder andere dabei, das ja, Triggerpunkte sein werden. Das, glaube ich, kann man jetzt schon sagen. Und da müsst ihr dann selber entscheiden, ob ihr damit umgehen könnt. Also das vielleicht schon mal als Hinweis. Ja. Vielleicht noch was zum Buch, wenn ich noch was kurz dazu sagen darf. Ja. Also ich glaube, ich darf verraten, also das kommt bald auf Englisch raus, das wurde ich schon mehrmals darauf angesprochen. Also für die es gerne auf Englisch lesen möchten, denke ich, dass es im Laufe von diesen Interviewserie, wo wir da haben, dass es dann auch auf Englisch rauskommt. Ja, und wenn wir schon dabei sind, haben wir da noch eine Hinweis. Am 11. Juni habe ich das erfahren, ist das in der Schweiz im Stadttheater Sursee eine Buchvernissage. Es geht auch über diese Thematik. Es sind, glaube ich, zwei Betroffene, Herbert Steiner und Martina Amato, das Schweigen brechen, und da haben sie ihre Buchvernissage. Wenn jemand da in der Nähe ist und das für sie interessant oder das gerne mal hören möchte, geht vorbei am Samstag, 11. Juni. Ich weiß, dass Chantal dann auch mit Ihnen Kontakt aufnehmen wird und dann einfach mal schauen, wie das ist. Vielleicht ist das dann auch eine Thematik, dass Sie dann auch mal hier in der Sendung sein könnten. Das wird dann einfach noch diskutiert. Ja, eine kleine Anmerkung, die Martina Amato ist keine Betroffene. Sie hat diesem Mann, wo sich Herbie nennt, geholfen. Also sie haben miteinander... Danke für den Hinweis, das habe ich jetzt nicht gewusst. Also geht es um den Herbie und nicht um die Martina, sondern es ist, dann hat Martina ihm geholfen, da das zu verarbeiten. Ja, sie haben einfach dieses Buch zusammengeschrieben. Okay, ja. Okay. Vielen Dank für die Bemerkung noch, weil das war dann, ich möchte das schon korrekt sagen. Chantal, vielen Dank. Wir bleiben in Kontakt. Sehen wir uns nächsten Donnerstag wieder, gleiche Zeit. Und gerne. Bis sehr bald. Ja. Danke auch. Ja. Mach's gut. Tschüss. Ciao, ciao. Tschüss. Ciao. So, das war Chantal. Ich werde jetzt noch schnell in den Chat schauen. Ja, das sind halt so Themen, was soll man sagen? Nicht schön. Aber ja. Wie blind war ich vor 3 Jahren? Heute bin ich stark sehbehindert und kann jetzt besser sehen. Ja, ich glaube, ich weiß, was du meinst. Okay. Ich werde das noch schauen, wegen dem Video, das dann hochzuladen. Eventuell werde ich das dann noch ein bisschen anpassen, weil einige im Chat geschrieben haben, man sehe zu gut die Umrisse von Chantal. Ich werde das noch abklären und dann entsprechend anpassen. Und ich hätte sowas nie für möglich gehalten. Ja, ich kann das verstehen. Das ist für viele Menschen neu und vor allem in der Schweiz. Und ich bin der Meinung, wir dürfen nicht wegschauen. Also ich kann es nicht. Seitdem, dass ich weiß, dass das so ist, kann ich nicht mehr wegschauen. Und ja,
Jetzt wisst ihr vielleicht auch, dass es gewisse Vorteile hat, dass ich nicht in der Schweiz bin im Moment. Ja. Also, ich recherchiere seit 5 Jahren, das habe ich also schon einiges herausgefunden. Wir sind immer noch 1700 Menschen. Ist ein schwieriges Thema auch für mich, ich muss es zugeben. Ich muss auch da versuchen, dass ich in meiner Mitte bleibe. Aber ich glaube, wir sind es den vielen Tausenden, wenn nicht Hunderttausenden Betroffenen schuldig, ihnen eine Stimme zu geben und den anderen Menschen vielleicht den Mut zu geben, auch aufzustehen und miteinander eine große Gruppe zu sein. Das wünsche ich mir und das wäre wirklich erstrebenswert. So, ich wünsche euch einen wunderschönen Abend. Vielleicht gibt es noch News, ich schaue mal. Und bis bald und denkt daran, glaubt mir nichts, was ich sage. Recherchiert selber und verbinde die Punkte. Bis dann. Tschüss zusammen. Bye bye. Wenn der letzte Sonnenstrahl übers Land einer fällt und der stärkste Eichenbaum kämpft gegen den Wind, dann merk ich auf einmal, wie stark wir gemeinsam sind. Wenn der Glockner dann erhaben über seine Täler blickt, weiß ich, da bin ich daheim und bin selig vor Glück. Wenn ich am höchsten Gipfel oben steh und deine Adler fliegen seh und voller Stolz und Ehrfurcht zu dir sag, mein Herz es schlägt an alle Tag, zu jeder Zeit bis in die Ewigkeit, fürs schönste Landl, für deine Leid, mit jedem Atemzug für immer in Rot-Weiß-Rot. Färbt sich das Blut in meine Adern drin, fast so wie deine Fahnen wehen und deine Farben, die für Freiheit stehen. Mein Herz, es schlägt an alle Tag, mit jedem Atemzug für immer in Rot-Weiß-Rot. Wenn der erste Schnee im März von deine Gletscher schmilzt, wenn ich am Gipfel oben steh, am höchsten Berg, wenn ich den Stolz der Heimat fühl, deine Kraft mitten in mein Herz. Wenn das reinste Wasser über deine Storne rinnt, weil Freiheit da Gefühl ist, dass ich keine Worte find, solange den Glockner es Gefühle ziehen und Edelweiß noch immer blieren und voller Stolz und Ehrfurcht zu dir sag, mein Herz es schlägt an alle Tag, zu jeder Zeit bis in die Ewigkeit, das schönste Land wird deine Leid, mit jedem Atemzug für immer in Rot-Weiß-Rot. Färbt sich das Blut in meine Adern drin, was so wird deine Fahnen wehen und deine Farben, die für Freiheit stehen. Mein Herz, es schlägt an alle Tag, mit jedem Atemzug für immer in Rot-Weiß-Rot. Mein Herz, es schlägt an alle Tag, mit jedem Atemzug für immer in Rot-Weiß-Rot.